Der Fluss weiß viele Geschichten zu berichten. Er ist breit, er ist tief und er ist lang und fließt durch ganz Afrika. An seinem Ufer geschehen sonderbare Geschichten. Und eine dieser Geschichten möchte ich euch heute erzählen. In Afrika scheint die Sonne immer etwas größer, röter und wärmer als bei uns. Und in Afrika leben andere Tiere als bei uns. Dort leben Affen, die Giraffe, der Elefant und der Löwe. Der Löwe saß jeden Morgen auf seinem Hügel und schaute über das Land. Denn er war der König der Tiere und herrschte über dieses Land. Er war groß, der Löwe. Er war mächtig und er war stark. Eines Tages kam eine kleine graubraune Maus zum König der Tiere. Guten Tag, Majestät, sagte die kleine Maus. Du bist ein großer, mächtiger Löwe. Ich bin eine kleine Maus und ich möchte deine Freundin sein. Denn ich will dich beschützen und dir helfen in der Not. Da lachte der Löwe. Du bist eine Maus. Du bist klein. Ich bin groß. Wie sollten wir wohl Freunde sein? Freunde müssen gleich sein. Ich aber werde dich fressen, wenn ich Hunger habe. Da lief die kleine Maus fort. Der Löwe lachte und lachte und lachte. Eine kleine Maus will meine Freundin sein? Ich bin doch der König der Tiere, der mächtige Löwe. Ich brauche keine Freunde. Und schon gar nicht eine kleine Maus, die gerade mal in meinen hohlen Löwenzahn passt. Davon werde ich ja noch nicht einmal satt. So verging die Zeit. Und eines Tages hatte der Löwe Durst und er ging hinunter zum Fluss, um zu trinken. Er war diesen Weg schon oft gegangen. Er kannte ihn gut. Seine Pfoten fanden jeden Schritt, selbst wenn es etwas dunkel wurde. Jäger hatten eine Löwenfalle mitten auf dem Weg gegraben. Sie hatten die Grube mit Zweigen und Blättern abgedeckt. Und der Löwe sah die Grube nicht und da kamen die Jäger und banden starke Seile um den König der Tiere. Und so war der Löwe gefangen. In der Nacht riss der Löwe und zerrte er an den Seilen, aber diese waren so stark, dass er sie nicht entzwei reißen konnte. Da jammerte der große, starke Löwe. Er jammerte und jammerte. Es wurde immer dunkler und plötzlich hörte der Löwe kleine Füße über die Blätter laufen. Und die kleine Maus kam herbeigelaufen. Löwe, was machst du da unten? Ach, kleine Maus, Jäger haben mir eine Grube gegraben und meine Pfoten mit Seilen gebunden. Morgen werden sie kommen und mich holen. Ich kann die Seile nicht zerreißen, sie sind zu stark. Ich kann nicht wieder herausspringen und mich retten. Ach, was soll ich nur tun? Ich werde sterben. Ich kann dir helfen, sagte die Maus. Ich bin doch deine Freundin.
Ach, kleine Maus, wie sollst du mir denn helfen? Ich bin zu groß und du kannst mich nicht aus der Grube ziehen. Das mag schon sein, großer Löwe, aber meine Zähne sind spitz und scharf. Ich kann das Seil zerbeißen und dann kannst du selber aus der Grube springen. Die kleine Maus sprang in die Grube und zerrte und nagte an den Seilen. Sie biss und zerrte und nagte und zerrte und... Da riss das Seil. Und der König der Tiere, der starke Löwe, war frei. Und mit einem großen Satz sprang der Löwe aus der Grube und lief heim zu seinem Hügel. Am nächsten Morgen sah der große Fluss die Sonne heiß und rot aufgehen. Da saß der Löwe auf seinem Hügel und schaute in sein Land. Und zu seinen Füßen saß die kleine graubraune Maus. Ich möchte dich bitten, meine Freundin zu sein, kleine Maus, sagte der Löwe, denn du hast mich wie eine Freundin gerettet, obwohl ich dich ausgelacht habe. Da lachte die kleine Maus. Was? Großer Löwe, du bist doch ein Löwe und ich bin eine Maus. Ich soll deine Freundin sein? Ja, das mag schon sein, dass du klein bist, Maus, und dass ich groß bin. Aber ich habe in der letzten Nacht gelernt, dass es nicht darauf ankommt, ob du klein oder groß bist. Es ist nur wichtig, dass Freunde füreinander da sind und sich helfen in der Not. Und du hast mir geholfen, Freundin Maus. Da freute sich die kleine Maus, und von nun an waren sie beide Freunde. Die Maus und der Löwe. Ja, der Fluss sieht sonderbare Geschichten. Und er flüstert sie weiter und weiter und weiter bis in dein Ohr.